schön. Ja, das ist er. Er ist so, so. Weißt du, wir werden heiraten. Wann? Er weiß noch nichts davon. Aber er muss einfach. Ach so. Ich muss mich noch bei dir bedanken, dass du dich bei Madame Akam für mich eingesetzt hast. Und das, obwohl ich nicht besonders nett zu dir war. Ich bin es gewohnt, dass man nicht nett zu mir ist. Das hast du aber nicht verdient. So wie du dich um deine Schwester kümmerst. Ich muss mich bei dir entschuldigen, dass ich dich nur nach deiner Hautfarbe beurteilt habe. Aber, zugegeben, sie ist gewöhnungsbedürftig. Das bist du auch. Ich weiß, Fräulein Hochborn. Hochmäßig, eitel, selbstverliebt. Ich werde mich ändern. Wollen wir Freundchen werden? Wieso? Fehl ich noch in deiner Sammlung? Meinst du nicht, wir sind zu verschieden? Oh, Gegensätze ziehen sich an. Hier die Schönheit und dort die Weisheit. Wir können es ja einmal probieren. Genau, probieren geht über. Du weißt schon was. Übrigens, die Sache mit dem Hut war nicht so gemeint, aber ich finde ja, er passt ganz gut zu dir. Hör mal, Elfi, ich darf doch Elfi zu dir sagen. Schon ein bisschen tussig. Und du nennst mich einfach Galinda. Ich habe mir gedacht, jetzt wo wir Freundinnen sind, mache ich dich zu meinem neuen Projekt. Das ist wirklich nicht nötig. Ich weiß, das ist doch gerade das Nette an mir. Ist mal irgendjemand so vom Glück verwöhnt wie ich? Und schließlich ist ja niemand vom Glück verwöhnt wie ich. Wird gleich mein Herz weich, verschmerzt und weint. Und ist jemand in Verlegenheit, ergreife ich die Gelegenheit zu helfen. Selbst wenn es kaum möglich scheint. Nun ist zwar dein Problem ganz objektiv betrachtet, extrem. Doch weiß ich schon, wie ich es lösen kann. Schließ dich mir an. Mach mit! Und dann wirst du bald heiß. Ja, bald wirst du heiß. Das Ballkleid.
deine Schönheit. Da! Ich muss los. Nicht zu danke. Hallöchen. Sagst du,